Yamaha stellt 2025 die R1 ein. Alarm! Yamaha stellt die Produktion der R1 und der R1M ein. Ja, da musste ich als R1-Fahrer natürlich sofort ein Video machen, weil die Leute überall fragen: Oh mein Gott, was ist passiert? Hauen die jetzt alles in die Tonne? Fahren die dann gar keine Rennen mehr? Gibt's jetzt gar keine neue R1 mehr? Lasst mich euch dazu was sagen. Die News, klar, die schocken erstmal, aber sind bei genauer Betrachtung dann doch ein bisschen übertrieben und der Markt wird nicht komplett sterben. Außerdem gebe ich euch noch 10 Fakten, warum die R1 das beste Motorrad überhaupt ist. Ja, traurige Nachrichten erstmal für die Superbike-Gemeinde. Yamaha stellt die Produktion der Serien R1 und R1M ab 2025 ein, weil sie darauf verzichten, die Abgasnorm Euro 5 Plus für sie anzupassen. Somit folgt Yamaha dem Beispiel von Suzuki mit der GSX-R und wird ab kommendem Jahr keine Straßen R1 mehr anbieten. Grund dafür ist, dass die Nachfrage an supersportlichen Motorrädern aus Japan im Gegensatz zu Herstellern aus Europa wie zum Beispiel BMW oder Ducati stark zurückgegangen ist. Dadurch entstand natürlich auch eine große Ungewissheit, was das fürs Fahrerlager der World Superbike zu bedeuten hat. Dort pilotieren aktuell ganze 6 Fahrer die R1 über die Strecke. Zum Beispiel Weltmeister Jonathan Rea oder auch die deutschsprachigen Fahrer Philipp Oettel oder Domi Eggeter. Hier hat Yamaha aber klargestellt, dass die Zukunft von der Superbike WM und der MotoGP nicht in Gefahr ist. Jubel! Genauso die Langstrecken WM, wo im Vorjahr das Yard-Team zusammen mit Nicolo Canepa, Marvin Fritz und Karel Hanika erst den Weltmeistertitel geholt haben. Eine kleine Erleichterung gibt es demnach auch für uns als Hobbyfahrer. Yamaha hat angekündigt, dass sie die R1 genauso wie die R6 weiterhin als reines Trackbike anbieten werden, also ohne Straßenzulassung. Vor allem, weil die R1 weiterhin eine beliebte Wahl ist für Teams und Hobbyfahrer, die ein wettbewerbsfähiges und kostengünstiges Rennpaket suchen. Das bringt uns auch direkt dazu, warum die R1 vor allem seit der Baureihe RN32, also seit 2014, mittlerweile 10 Jahren, immer noch so ein beliebtes Motorrad für uns Hobbyfahrer für die Trackdays ist und warum das bei allen Veranstaltern auf jeglichen Strecken so massiv viel, vor allem in den oberen Rängen der Zeitentafel, immer auftaucht. Punkt 1. Sie ist aus der Kiste schon ein leistungsstarkes, sehr gutes, konkurrenzfähiges Motorrad, das ohne Änderungen an der Hardware verdammt schnell ist. Upgrades kann man dann später raus erst, je nach seinem persönlichen Gusto, einbauen. Punkt 2. Die R1 ist mit dem charakteristischen Crossplane-Motor ausgestattet. Der sorgt für eine lineare Leistungsabgabe und ein einzigartiges Fahr- und Klangerlebnis, das bei vielen Fahrern beliebt ist und man schon von weitem hören kann. Außerdem ist der Motor generell sehr haltbar, vorausgesetzt man kümmert sich regelmäßig um ihn und pflegt ihn ordentlich. Das heißt regelmäßige Ölwechsel, abstimmen lassen, sobald man den Cut ausgebaut hat oder auch immer wieder die anstehenden Revidierungen, um einfach zu prüfen, dass es den Ventilen gut geht. Drittens, die elektronischen Fahrhilfen. Das aktuelle Modell ist mit einer Vielzahl an elektronischen Fahrhilfen ausgestattet, darunter Traktionskontrolle, Wheelie Control, Slide Control, Launch Control, Quickshifter und Blipper. Und für wen die Serienelektronik dann noch nicht ausreicht, der hat immer noch die Möglichkeit, auf einen Kit-Kabelbaum und Kit-ECU zu wechseln, um noch mehr Einstellungsmöglichkeiten und feinfühligere Elektronik zu haben. Punkt 4, das Design. Ja, die R1 verfügt über ein schlankes und sehr aggressives Design, was aerodynamisch effizient und auch optisch ansprechend ist. Vielen gefällt vor allem das offen gestaltete Heck oder die weit nach unten gezogene Front, die das Ganze sehr aggressiv erscheinen lässt. Punkt 5 ist die Leichtbauweise. Yamaha hat bei der Konstruktion der R1 auf Leichtbauweise geachtet, um einen optimalen Kompromiss zwischen Leistung und Handlichkeit zu gewährleisten. Dadurch haben sie mit einem Trockengewicht von 181 Kilo bzw. fahrfertig 199 Kilo und einer Leistung von 200 PS ein Leistungsgewicht von genau 1:1 erreicht. Punkt 6, die Fahrwerkskomponenten. Die R1 ist aus der Kiste raus schon mit hochwertigen Fahrwerkskomponenten ausgestattet. So haben wir an der Front eine Upside-Down-Gabel von Kayaba und am Heck ein einstellbares Federbein, was eine präzise Fahrwerksabstimmung ermöglicht. Es sollte jedoch immer auf den jeweiligen Fahrer korrekt eingestellt und abgestimmt sein und in regelmäßigen Abständen revidiert und gewartet werden, um immer die maximale Performance gewährleisten zu können. Einzig das Federbein hinten ist vielleicht eine kleine Schwäche, weil das bei schnellen Fahrern und schnellen Runden schnell dazu neigt, dass das Öl im Federbein zu heiß wird und es dadurch nicht mehr so präzise arbeitet. Hier kann man aber Abhilfe schaffen, indem man zum Beispiel auf ein Öhlins TTX Federbein wechselt.
Das nächste ist die Rennsporttechnologie. Die R1 profitiert von der langjährigen Rennerfahrung von Yamaha in diversen Rennklassen, wie zum Beispiel World Superbike, MotoGP oder der Langstrecken-WM und hat dadurch Technologien und Innovationen von der Rennstrecke in ein straßentaugliches Motorrad integriert. Die Bremsanlage. Ja, die wahrscheinlich einzige wahre Schwäche der R1 liegt in der Bremsanlage. Was auf der Straße vielleicht noch einwandfrei funktioniert, muss auf der Rennstrecke sofort verbessert und ausgetauscht werden. Hier gilt es als erstes, das ABS rauszuwerfen und durch direkte Stahlflexleitungen von der Bremspumpe zu den Bremssätteln zu ersetzen und gegebenenfalls die Bremspumpe gegen Magura HC oder Brembo RCS zu tauschen, plus andere Bremsbeläge zu wählen, wie zum Beispiel Brembo Z04 oder SBS-Beläge. Dadurch wird ein stabiler, immer gleichbleibender Bremsdruck gewährleistet und man kann gefahrlos bis tief in die Kurve reinbremsen. Die Abstimmung ist zwingend notwendig, wenn man auf der Rennstrecke fährt und den Cut ausgebaut hat, da die Maschine sonst zu mager läuft und man Gefahr läuft, einen Motorschaden zu riskieren. Heißt also, wenn man den Auspuff wechselt und dabei den Cut entfernt, ist es essentiell wichtig, die Maschine abstimmen zu lassen. Positiver Nebeneffekt hier direkt, man kriegt noch ein bisschen mehr Leistung raus. Bezüglich Fußrasten und Reifen kann ich euch noch empfehlen, tauscht die Fußrasten, wenn ihr auf der Rennstrecke fahrt, gegen verstellbare Rastenanlagen aus, weil die Serienfußrasten doch schon relativ tief hängen und schnell anfangen, auf der Rennstrecke den Boden zu berühren und zu schleifen. Außerdem guckt, dass ihr Slicks schnellstmöglich drauf habt, wenn ihr ein entsprechend schneller Fahrer seid, um einfach den maximalen Grip zu gewährleisten. Als Fazit lässt sich also sagen, dass das Gesamtpaket schon sehr gut ist. Man hat einen Motor mit ordentlich Leistung, die aber trotzdem homogen und dosierbar abgegeben wird. Außerdem ist sie extrem handlich und lässt sich spielend leicht fahren, umlegen und fährt immer genau dorthin, wo man hinschaut. Es ist meiner Meinung nach also das am leichtesten, schnell zu fahrende Motorrad aktuell auf dem Markt. Hoffen wir also, dass Yamaha uns zumindest für die Rennstrecke noch lange mit dem geilen Motorrad und dem geilen Crossplane-Motor versorgen wird. Und wer bereits jetzt schon so eine Maschine in seiner Garage stehen hat, kann sich glücklich schätzen und muss gut auf sie aufpassen, weil in den nächsten Jahren wird sie mit Sicherheit nicht weniger wert. Wer noch keine R1 oder R1M bei sich in der Garage stehen hat, aber damit liebäugelt, eine zu kaufen, für den ist jetzt der beste und vor allem letzte Zeitpunkt, eine zu kaufen, bevor sie in Zukunft vom Markt verschwinden wird und durch eine Yamaha R9 oder ähnliches ersetzt werden wird. Ja, ich bin schon immer ein riesen R1-Fan gewesen und das nicht erst seit Valentino Rossi erfolgreich in einem MotoGP war oder Toprak den World Superbike-Titel gewonnen hat. Aber wie sieht es denn mit euch aus? Wie ist denn eure Meinung zur R1 und was sagt ihr zur Politik von Yamaha, dass sie die R1 einstellen? Haut's unten in die Kommentare rein. Wer noch mehr über die R1 erfahren will, der schaut jetzt hier oben das Video vom Kauf meiner R1 oder schaut hier unten sich das Video an, wo ich sie wieder aufgebaut habe nach meinem Doppelcrash in Kroatien. Vielen Dank fürs Zuschauen. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao.